Dass der Pilot seinen Job verstand, davon war ich überzeugt. Aber als Frank leise sagte, Flughäfen werden als erstes beschossen und kurz darauf die Lichter verloschen und nur noch kleine Lotlämpchen glühten, wurde mir Angst und Bange. Das Flugzeug ging langsam in den Sinkflug und ich schaute nach draußen. Um uns herum war es stockfinster. Auch als wir durch die Wolkendecke stießen, war kein einziges Licht am Boden zu sehen. Nur die silberne Sichel des Mondes am Himmel. Ich hoffe, der Pilot kann in der Finsternis überhaupt was sehen, meinte ich. Aber Frank sagte, sie sind darin geschult, das macht er täglich. Die Passagiere waren mucksmäuschenstill geworden, keiner gab auch nur einen Ton von sich. Ich war froh, dass Konstantin sich beruhigt hatte und inzwischen fest in meinen Armen schlief. Denn beim Platznehmen hatte er ein riesiges Geschrei veranstaltet, weil er sich nicht anschnallen lassen wollte. Schließlich setzte die Maschine in absoluter Dunkelheit auf dem Rollfeld auf. Als ich auf die Uhr schaute, war es kurz vor 23 Uhr. Allerdings war es im Irak durch die Zeitverschiebung eine Stunde später, also planmäßig hätten wir viel früher ankommen müssen. Das Flugzeug rollte aus und wir gingen über die inzwischen ausgefahrene Treppe hinunter auf das Rollfeld. Ein Bus mit Standlicht brachte uns zum Terminal. Es war vereinbart, dass uns ein Mitarbeiter der Baustelle abholen würde, aber der hatte wahrscheinlich nicht mehr mit unserer Ankunft gerechnet. Es gab auch keine Hinweistafeln, auf denen ankommende oder abgehende Flugzeuge angezeigt worden wären. Und als wir die relativ unkomplizierten Zollkontrollen hinter uns hatten, stand niemand da, der uns in Empfang nahm. Die Passagiere, hauptsächlich Irakis, hatten sich rasch verstreut, nur wir waren übrig geblieben. Natürlich hatten wir keine Telefonnummer und waren ratlos. Es bleibt uns nichts anderes übrig, als uns ein Hotel zu suchen, meinte Frank, nachdem wir eine ganze Zeit lang gewartet hatten, ob nicht doch noch jemand kam. Erleichtert, dass ein Taxi draußen wartete, ließen wir uns schließlich in die Sitze fallen. Der Iraki sprach etwas Englisch, machte uns aber wenig Hoffnung auf eine Unterkunft. Und so begann unsere Irrfahrt durch das dunkle, nächtliche Bagdad, die Millionenstadt. Aber ich bekam natürlich nicht viel zu sehen. Es schien, als hätte man über die Stadt, ihre Häuser und Straßen ein riesiges schwarzes Laken ausgebreitet. Bagdad war in vollkommene Dunkelheit gehüllt. Anfangs, wenn unser Chauffeur ein Hotel ansteuerte, stiegen wir noch alle gemeinsam aus. Aber nachdem wir jedes Mal abgewiesen wurden, blieb ich im Auto sitzen. Konstantin war wieder eingeschlafen und unsere Fahrt ging weiter durch die Nacht. Nach Anfragen bei unzähligen Unterkünften kam Frank schließlich aufgeregt zurück und meinte, Alhamdulillah, ich glaube, hier können wir bleiben. Richtig überzeugt klang er aber für mich nicht. Müde setzten wir uns in einer der schäbigen Empfangshalle auf einen zerschlissenen Sessel. Inzwischen war mir alles egal geworden. Hauptsache, wir konnten in irgendein Bett schlüpfen. Liebe Follower, dank euch wächst der Kanal stetig. Wir haben mittlerweile sogar Zuhörer aus der ganzen Welt. Nur mit den Abos hapert das noch etwas. Dabei kosten die ja nichts. Und den Daumen hoch ist auch ganz wichtig. Wir hören uns. Bis bald.